Haben wir nix. Einen gekreuzten Dolchen. Aufschließen. Aha. Da was drin? So, da haben wir e leere Truhe. Ach so. Geschäftsbieri. Kann ich's fälschen? Kopfgeld. Tatsächlich? Oh. Im Namen des Jarl, keine Bewegung. Mein Kopfgeld. Das hat er gesehen. Kluger Mann. Jetzt kommt mit zum Schloss. Wir nehmen euch etwaiges Diebesgut ab, dann könnt ihr wieder gehen. Sobald ihr die Strafe bezahlt habt, versteht sich. Die Stadt wurde einmal von diesen verdammten Banditen angegriffen. Oh Gott. Sie kamen von östlich des Sees. Halder. Mein Diebesgut. Aber das werden sie nicht noch einmal finden. Ich würd mal sagen, es war einiges. Oh Gott. Was hab ich noch alles verloren? Meine Waffen hab ich noch, oder? Ja, gut. Da bin ich zumindest den ganzen Müll weiter. Bin ich wieder ein bissel leichter. Soll mir recht sein. Pass auf, meine Maske. Hör auf damit. Und jetzt gehen wir. Wo gehen wir denn hin? Ich muss doch, warte mal. Der Rattenweg. Grelod die Gütige. Und die befindet sich die da drin? Schon, oder? Wer sich seinen Pflichten entzieht, bekommt eine Extratracht Prügel. Hey, was ist denn da los? Habt ihr mich verstanden? Im Volksaufstand? Ja, Lord. Und noch eins. Ich will nichts mehr über Adoptionen hören. Keiner von euch Gören wird adoptiert werden. Hey, da ist mir wieder scharfer Wind erinnert. Keiner braucht euch und keiner will euch haben. Darum, meine Lieblinge, seid ihr hier. Und darum werdet ihr immer hier bleiben, bis zu dem Tag, an dem ihr volljährig werdet und in die weite, schreckliche Welt davongejagt werdet. Diebesgut. Her damit. Und was sagt ihr? Da was zum Fressen. Wir lieben euch. Einen Hunger hab ich. Danke für eure Güte. Schon besser. Ich mein, jetzt kann ich wieder räubern. Und jetzt fort mit euch, ihr Gossenblagen. Grelod. Aha. Nicht dafür, Babe. Ihr solltet wirklich nicht hier drin sein. Warum nicht? Es tut mir leid, aber im Moment sind die Kinder nicht so. Ja, leider. Selbst die Leute in der Stadt nennen sie schon Grelod die Gütige. Ihre bloße Existenz ist sowas wie ein Dauerwitz geworden. Grelod führt das Waisenhaus, weil sie alt und festgefahren in ihren Gewohnheiten ist und kein anderes Leben kennt. Diese Kinder brauchen Liebe und Trost. Ich bemühe mich. Aber es tut mir leid, ihr solltet gehen. Die Kinder sind nicht zur Adoption vorgesehen und es ist grausam, ihnen Hoffnung zu machen. Außerdem mag Grelod keine Besucher. Tut mir leid, nein. Grelod ist hier die Heimleiterin und sie hat entschieden, dass gerade keine Adoptionen möglich sind. Ich wünschte, es wäre anders. Diese Kinder verdienen alle ein besseres Zuhause. Aber ich kann nichts machen. Konstanze. Wie schaut denn aus, gehst du ins Bett? Darf ich mitgehen? Meine Sorge gilt nur den Kindern. Die armen Kleinen haben sonst niemanden. Ja, is ja gut. Pass auf, Grelod. Die soll ich umlegen. Den Kuchen klau ich, brauchst du nimmer. Die brauch ich, ja. Aha. Pass uff, Konstanze, wo sin die higummen? Die gangen. Was wollt ihr? Ihr habt hier nichts zu suchen. Freunde festhalten. Ich mach's kalt. Eiskalt. Der hat den Tod gesoffen. Genug, genug. An Arentino muss ich berichten, gell? Kinder, sie ist tot. Jemand hat Grelod getötet. Ich hab euch erlöst. Die Schweinekinder. Grelod ist tot. Sind das die Schweinekinder? Ich kann euch nicht besiegen. Hurra! Grelod die Gütige ist endlich. Sie feiern. Ich kann euch nicht besiegen. Hurra! Aventus hat es wirklich geschafft. Er hat die dunkle Bruderschaft dazu gebracht, die alte Grelod zu töten. Konstanze, was sagst du jetzt? Ich hab die erlöst. Oh, ich glaub, die freut sich nicht. Sollt mich do verpetzen? Nicht, oder? Ich sperr's ei. Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. So, da haben wir so, das sei. Und dann die Kinder festgekettet. Ich kann es gar nicht glauben. Du, gell, mach kein Blödsinn. Grelod ist tot? Sie ist wirklich tot? Glaub ich, geh lieber. Pass uff, Grelod haben wir erledigt. Und da drunten könnte der Rattenweg sein, oder? Gehen wir gleich mal runter. Wenn wir schon da sind. Der Romlin. Utgert, steht Schmiere. Ich schau mich noch. Mann, ich kann wieder räubern. Ja, da ist er. Das ist die Suppenküche. Warte mal, meine Tränke. Mann, ich hab ja einiges verloren. Da war nämlich einiges gestohlen. Ja gut, aus do. Besonders wohlhabend war er nicht. So, ein neuer Morgen in Rifton. Mir wurscht. Ich geh dann oben in den Rattenweg. Valindor. Meister Valindor. Der daheim? Hauptfigur. Der Friese. Zwei Goldmünzen, ja gut, immerhin. Mal besser als gar nix. Die gekreuzte Dolche. Bestseller da erinnert. Ja gut. Jetzt schauen wir da oben. Den Rattenweg. Ja, warte mal, tu das weg. Und da unten dürfte die Diebesgilde sein. Und Holzfäller. Vielleicht ist ja der Holzfällerweg. Haben sie eine Falle? Ich weiß nicht, Raff. Wenn sie wüssten, dass wir das tun, würden sie uns bei lebendigem Leib die Haut abziehen. Warum führt ihr euch immer wie ein großes Kind auf? Ist da jemand? Ich wusste es. Wer is? Du, geh, Rotbur. Bin e hoaße Katz. 12. 12? Ich polier dir die Fresse. Oder ich rasier das. Seht das? Ich werde euch in Stücke reißen. Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Wie schaut denn aus, Fritte noch? Ich hol noch e bissel ein. Jawohl. Weil auf seinen Streitkolben kann ich sie behalten. Für meinen eigenen Kolben. Granatstein. Ein orkischer Bogen. Is der besser? Nee, oder? Ich hab doch den Vulkanglasbogen. 25. Weil auf lumpiges Brot friss ich zusammen. Und da haben wir so Nüsse. Es könnte eine Brücke sein, aber wie komm ich da um? Oder is der Plan, dass ich da spring? Aha, bin da unten. Pass auf, da haben sie e Höhl ausgeschütt. Kann gleich e bissel heiß werden. Babe, darf ich bitten? Und ist doch. Skeever. Gebratener. Wird es. Die Faust. Faust, geh raus da. Ich krieg euch schon. Halt das. Der boxt nimmer. Der Ring der Stärke. E Bier brauch ich auch. Gscheit Weißbier geht immer. Wir suchen immer noch die Diebesgilde. Mann, die dauert e bissel. Was sagt dann? Ach so. Die Streitaxt. Ja gut, zum Streit brauch ich keine Axt. Tu ich so auch. Also, da bin ich gekommen. Ich mein, die scheißen so, oder? Kann nicht sein. Sollte mir am besten nicht drunter stehen. Nicht einmal, wenn er aufs Hirn scheißt. Taugenicht. Taugenicht. Du taugst nix. Der Bettler, ja, das is gut. Schon, gell? So, das war die Brücke, gell? Die hammer aktiviert. Die zersplitterte Flasche.